Guck mal, zack, peng. Wer eine Sternschnuppe sieht, darf sich was wünschen. Bis meine Mama wieder ganz gesund wird und mein Papa weniger arbeitet und eine Freundin, das wär schön. Ich bin übrigens die. Ein Vögelchen hat mir gezwitschert, dass hier ein schöner Platz ist. Wie sie dich anguckt. Die will uns auseinanderbringen, Schnuppe. Das gefällt mir nicht. Bist du jetzt verknallt in die oder was? Liebe macht blind. Merk dir meine Worte. Ich warne dich, zack, peng. Wenn ihr irgendwas passiert, bist du schuld. Und dann kannst du sehen, wie du alleine klarkommst, weil du mich dann nämlich auch nie wieder siehst. Die Zeit. Die Zeit. Sie wird mein Freund. Und sie soll anders laufen. Rückwärts oder so, wie wir sie gerade brauchen. So können wir die schönen Momente verlängern und die blöden verkürzen. Die Zeit als Freund. Und die Welt macht einen Kopfstand.